Willkommen zum Teil 2 auf der Kingston Tour. Ja, man hat es teilen müssen, es war viel zu viel. Ne? Wir haben ja so viel gemacht, den Drehtag, Wahnsinn. Ja, geh mal auf die dunkle Seite von Kingston. Wo Touristen gemütlich spazieren, klapperten früher schwere Gefängnistüren. Kingston war einst das Gefängniszentrum Kanadas mit einem ganzen Netzwerk von Haftanstalten, von gewöhnlichen Gefängnissen bis hin zu Hochsicherheitsanstalten für Menschen, bei denen man lieber kein Risiko eingehen wollte. Eines davon hat inzwischen den Beruf gewechselt und ist heute ein Museum. Die Geschichte des Kingston Penitentiary begann 1835. Man hatte große Pläne und noch größere Mauern. Es wurde zu einem der ältesten und am längsten betriebenen Hochsicherheitsgefängnis der Welt. Über Jahrzehnte war Schweigen Teil des Strafvollzugs. Kein Reden beim Essen, kein Reden bei der Arbeit, kein Smalltalk. Und viele ehemalige Insassen sagten später, dass nicht die Gitter das Schlimmste waren, sondern die Stille. (1954) kam es zum ersten großen Aufstand. Rund 900 Gefangene beteiligten sich. Feuer wurde gelegt und erhebliche Schäden angerichtet. Erst Gefängnispersonal, Soldaten der kanadischen Armee und schließlich die Royal Canadian Mounted Police brachten die Lage wieder unter Kontrolle. 1971 eskalierte die Situation erneut. Angeführt, ausgerechnet vom Gefängnisbarbier Bill Knight. Das Gefängnis war überfüllt, die Bedienungen schlecht, das Essen miserabel und die Unzufriedenheit groß. Ausgerechnet ein Fernseher brachte schließlich das Fass zum Überlaufen. Als er aus einem Gemeinschaftsraum entfernt werden sollte, entwickelte sich daraus einer der größten Gefängnisaufstände Kanadas. 4 Tage lang herrschte Chaos. Wärter wurden als Geisel genommen, 2 Gefangene starben durch die Hand ihrer Mitinsassen. Am Ende war es ausgerechnet ein Gefangener, der die Freilassung der Geiseln durchsetzte und damit vermutlich noch Schlimmeres verhinderte. Fast 180 Jahre lang war das Kingstoner Zuchthaus Heimat für Kanadas Strafgefangene. Seit der Schließung im Jahr 2013 kann die Anstalt besichtigt werden. Und am Ende der Tour ist man doch ziemlich froh, dass sich die schwere Eisentür hinter einem wieder in die andere Richtung öffnet. Direkt gegenüber steht das ehemalige Wohnhaus des Gefängnisdirektors. Heute ist auch dieses Gebäude ein Museum und kann kostenlos besichtigt werden. Es bietet einen Blick hinter die Kulissen der Gefängnisleitung und auf 2 Welten, die nur eine Mauer voneinander trennte. Wenige Schritte weiter steht ein weiteres beeindruckendes Kalksteingebäude. Und wer jetzt denkt, dass hinter der schönen Fassade eine freundlichere Geschichte wartet, der liegt leider falsch. Es handelt sich hier um das ehemalige Frauengefängnis. Zwischen 1934 und 2000 war es Kanadas einziges Hochsicherheitsgefängnis für Frauen. Hier saßen einige der bekanntesten Straftäterinnen des Landes ein.
Gleichzeitig war es ein Ort, der immer wieder wegen Misshandlungen, rassistischer Diskriminierung und fragwürdiger Praktiken in die Kritik geriet. 1994 eskalierte die Situation. Nach einem umstrittenen Einsatz eines Spezialteams aus dem benachbarten Kingston-Zuchthaus, darunter Durchsuchungen der Frauen durch männliche Einsatzkräfte, folgte eine landesweite Untersuchung unter der Leitung von Richterin Louise Arbon. Ihr Bericht machte deutlich, das System musste grundlegend überdacht werden. Eines hatten viele Insassen der Zuchthäuser gemeinsam: schlaflose Nächte. Nicht wegen der Gewissensbisse, nein, sondern wegen der Schreie aus der Rockwood Nervenheilanstalt. 1862 eröffnete Rockwood als Anstalt für Menschen, die damals als kriminell geisteskrank galten. Alle trugen Overalls mit nur einem Wort auf dem Rücken: Geisteskranker. Dezent woanders. Die sogenannten Behandlungen hatten mit Heilkraft oft wenig zu tun. Lobotomien, Elektroschocks und Zwangsmaßnahmen dienten vor allem der Kontrolle. Unmarkierte Gräber auf dem Gelände erinnern bis heute an dieses dunkle Kapitel. Und dann sind da noch die Geschichten über Rockwood. Geschichten von Stimmen in verlassenen Fluren. Von Schritten hinter Türen, die längst niemand mehr öffnet. Und da war ja auch noch das Wartungsteam, das eigentlich nur Sanierungsarbeiten durchführen sollte, aber den Rückweg schneller antrat als geplant und danach lieber andere Baustellen übernahm. Ja, ob man daran glaubt oder nicht, Rockwood ist ein Ort, dessen Vergangenheit man nicht so einfach abschüttelt. Der McBurney Park ist heute eine grüne Oase mitten in Kingston. Auf den ersten Blick wirkt er friedlich, fast idyllisch. Doch fragt man eine Einheimische danach, folgt meistens eher so ein ratloser Blick und dann die Antwort: Ach, du meinst den Skeleton Park. Im 19. Jahrhundert befand sich hier ein Begräbnisplatz für Menschen, die die Überfahrt aus Europa nicht überlebt haben. Da es damals kaum Aufzeichnungen darüber gab, wer da jetzt welche Überfahrt gemacht hat, wurden die Verstorbenen oft namenlos und in aller Eile beigesetzt. 1864 wurde der Friedhof geschlossen und in den 1890er Jahren schließlich in einen Park umgewandelt. Ein Ort, der plötzlich vom Friedhof zur Freizeitfläche wurde. Picknickdecken, Kinderlachen, Alltag, bis immer wieder jetzt aus dem Boden auftauchte, das eigentlich dort hätte bleiben sollen. Als Kinder beim Spielen Knochen fanden, bekam der Ort seinen Namen endgültig weg: Skeleton Park. Und der blieb als leiser Schatten unter einem ganz normalen Stadtpark. Zum Schluss noch ein Ort, wo einst die Angst vor einem neuen Konflikt herrschte. Nach dem Krieg von 1812, da war zwar offiziell Frieden mit den USA geschlossen, doch so ganz traute man den Amerikanern noch nicht über den Weg. Deshalb begann man 1832 mit dem Bau von Fort Henry, einer zusätzlichen Militärfestung zum Schutz der Marinewerften und der wichtigen Wasserwege. Es war von 1836 bis 1891 als militärische Anlage in Betrieb. Obwohl es nie angegriffen wurde,
blieben auch im 20. Jahrhundert noch in Nutzung, unter anderem als Internierungslager während beider Weltkriege. Hier haben wir Pipi und Kakapupo gemacht. In den 1930er Jahren wurde es restauriert und sollte in eine historische Stätte umgewandelt werden. Dann kam allerdings der Zweite Weltkrieg und es wurde wieder als Internierungslager für Kriegsgefangene verwendet. Heut ist Fort Henry ein Museum, in dem die Fort Henry Guards die Vergangenheit wieder lebendig macht. Mit Führungen, Exerzierübungen, Kampfdemonstrationen und donnernden Kanonen. Alles sehr ernsthaft, aber ohne echtes Risiko. Die Darsteller absolvieren dafür ein intensives mehrwöchiges Training, so dass man schnell vergisst, dass es sich eigentlich um eine Inszenierung handelt. Was haben wir hier? Eine kleine geheime Tür. Ja, das gehen wir natürlich erforschen. Das ist der Balkon. Ja, schön. Also uns hat Fort Henry sehr gut gefallen. Man kann doch problemlos mehrere Stunden verbringen, in die Geschichte eintauchen und erfahren, wie man früher lebte, kämpfte und warum die Uniformen rot sind. Und das war doch schon. Das Ende unserer Tour ist gekommen. Wir fahren gleich zurück in unser kuscheliges B&B und morgen geht es wieder zurück nach Hause. Ich hoffe, euch hat es auch ein bisschen gefallen und vielleicht hat ihr uns Lust, dass ihr hier selber uns vorbeikommt. Ne? Ja, also, ich wünsche euch jetzt bis dann, bleibt nett zueinander. Ne? Bis bald. Tschüss.